So merci fir kommen an fir Ären Interesse fir d Bildungspolitik zu Lützeburg. Mir hunn invitéiert fir iwwer Prekarisation vun den Intervenant am Lützeburger Bildungssystem zu schwätzen. Stellen fir deicht Leiit Dich fir. Mengeriert als Isabelle Bichler, Präsidentin vom Komitee Chargé de Cours Landesverband SEW OGBL. Dann haben wir nach Manon Merson, das Beigo eine Zentralsekretärin am SEW OGBL und zuständig für die Superieur an der Recherche sowie Privatschulen. Auf meiner linken Seite als Vera Dockendorf, Sprecherin vom Departement Enseignement Secondaire. Dann haben wir noch den Luc Wildanger, Präsident von der ASEN, den Laurent Clement, Member vom Komitee von der ASEN und zuständig für den Enseignement musical. Als Gewerkschaften, den SEW, OGBL und der Landesverband regroupieren sämtliche Ordre d'Enseignement an dat vom Fondamental als Sekundär über Privatschulen und Kompetenzzentren bis bei den Enseignement supérieur und Recherche. Natürlich stehen die Einzeldepartemente a regem Austausch mit denen an sich gewiesen, dass das Edukationsminister sich an solche Fälle nicht und Dabichtsgesetz hält. Das zieht sich durch sämtliche Schulformen. Betroffen sie vor allem die Schwächsten am Edukationssystem und das sind als Chargé de Cours und Employés. Wir stellen fest, dass immens viele Intervenanten am Enseignement ohne irgend Verschulden an eine prekäre Situation geraten, weil an Eisen an Dabichtsrecht nicht respektiert wird. Der Staat geteilt als Patron seiner Vierbildfunktion nicht gerecht. Zusammen mit der ASEN haben wir dafür heute als SEW OGBL am Landesverband des Pressekonferenz abberufen, die jeweiligen Probleme, mit denen die Einzeldepartemente zu dienen haben, zu präsentieren. Es liegt mir als Sprecherin vom Fondamental vom SEW OGBL Herz auf herzuheben, dass wir eine ganz gute Zusammenarbeit mit den Responsablen vom Service Enseignement Fondamental vom Edukationsministerium. Sie haben immer ganz viel verstehst, mich für Reist Olayes. Und sie probieren mit uns pragmatische Lösungen zu finden. Das geht natürlich nicht mehr an dem legalen Kader, den sie gesagt kriegen. Für strukturell und langfristige Lösungen zu finden, braucht den nötigen politischen Willen. Mir leider sind mir da beim Minister Meisch bei einer Reihe Punkten auf DAF Ohren gestoßen. Ich gehe dann Wort weiter und Isabelle Bichler, Präsidentin vom Departement Chargé de Cours vom Landesverband. Ja, merci Joël. Den Landesverband den vertritt schon seit Jahrzehnten die Interesse vom Chargé de Cours am Fundamental und seit einer ganzen Reihe Jahren setzt sich die Lehrergewerkschaft SEW OGBL zusammen mit uns an für ganz viele prekäre Situationen von der Chargé de Cours am Fundamental. Unter anderem die prekäre Situation vom Chargé de Cours mit CDD, das heißt mit einem befristeten Arbeitskontrakt, also Contrat à durée déterminée an. Wie ihr wisst, fehlen bei all Rentrée ganz viele Enseignants im Terrain. Mit das aber die Posten besetzt sind, stellt das Edukationsminister immer einen gewissen Zoll für Chargé de Cours mit CDD an. So ein CDD soll aber limitiert an der Zeit sein und nicht so oft wiederholt gehen. Aber so lebt das aber natürlich nicht am Enseignement von der Chargé de Cours, an der Education. Das heißt, die CDD die gehen mehr oft wiederholt. Das ist so, dass Hanno die Leute mehr oft CDDen haben, wie das Maximum legal es erlaubt. Da könnte dann für, dass effektiv Leute bis zu 20 Jahre an einer Schule schaffen, ohne regularisiert zu sein, das heißt, ohne effektiv einen festen Kontrakt zu haben. Das ist natürlich eine ganz prekäre Situation, dass für alle Guten als Chargéen, wenn ihr da draußen den Wohnungsmarkt guckt, aber wenn ihr eben genau weiß, dass ihr ohne festen Kontrakt nicht bei einer Bank braucht zu gehen, für einen Preis zu kriegen, also es ganz schwer, eben mit so einer Situation zu evaluieren. Es gibt doch sogar Fälle, die ihren Kontrakt de Louage, das heißt für sich effektiv wollen zu lohnen, nicht allmählich kriegen, weil sie kein CDI können vorweisen. Seit Jahren setzen wir als für die Chargén an, die an so einer penibler Situation sind, und wir verhelfen ihnen zu einem festen Kontrakt. Durch die gute Zusammenarbeit mit den responsablen Beamten, auf allem betonen ich, die responsablen Beamten vom Edukationsministerium, hat es schon gelungen, diesen Leuten einen festen Kontrakt zu verhelfen. Wir sehen ganz oft schon bei so bis 100 Leuten, wo wir konnten erreichen, dass die einen festen Kontrakt kriegen.
Das ist aber natürlich nicht die Lösung von der Situation, weil mis den Day aber op eng einer Aderweis klären. Weil die Erstellungspolitik vom Medikationsminister steht nicht ganz am Abklang am Erbesgesetz. Und kann ja nicht sinn, dass die Leute, die von uns heieren als Gewerkschaft, an denen wir da können helfen, dass die Chance einen festen Kontrakt zu kreieren. Aber da muss effektiv gesucht gehen, dass alle guten die Leute, die eben so viel CDD haben, wo das Maximum legal überschritten ist, für das die können einen festen Kontrakt kreieren. Leider muss ich allerdings sagen, dass alle guten als Demande d'Entrevuen ungeheiert bleiben und so als auch als letzte Demande d'Entrevue vom 7. Februar des Jahres, die wir auch gefragt haben, beim Minister Maisch, für mein Team über die Situation zu schwätzen, ohne Antwort blieben. Der Edukationsminister hält sich natürlich an dieser Thematik ganz bedeckt, weil die politisch Responsablen die sind der Meinung, dass alles rechtens ist, was die CDD anbelangt, an denen das in der kann so oft gehen, wie ihr wählt. Für ganz langer Zeit hat das Edukationsminister sich an Gesetz schreiben gelassen, dass es ihnen erlaubt, die CDD so oft wie möglich zu verlängern. Das ist allerdings 2006 vom Verwaltungsgericht gekippt ging, sodass ganz klar gesagt ging, dass cette loi n'est pas conforme à l'article 10 bis de la Constitution. Das heißt, dass das aber effektiv noch nicht ganz am Abklang mit dem Gesetz ist. Also wäre klar, dass wir müssten probieren, eine Lösung zu finden, für dieses Problem zu lösen. Neben dieser großen Problematik von der Festerstellung von diesen Leuten kommt dann auch alle Rentrée dabei, dass diese Leute effektiv auch lernen müssen, ob die Ausbezahlung von ihren Paien müssen werden. Das heißt, sie sind ganz schön zum 15. September brav auf ihre Arbeit, mit der Ausbezahlung von ihren Paien kann auch bis zu 4 Monate dauern, bis sie die kriegen. Das natürlich auch eine ganz prekäre Situation ist. Ob das Problematik wäre, da wird Madame Doggendorf noch mich später drüber gehen, weil das langt werden, ob die Ausbezahlung von den Paien, von der Charge de Cours an der Education, das sitzt sich wie ein roter Faden durch die ganzen Departementer. Sie wird fundamental, sekundär, international Schule und so weiter. Am Resümee will ich ganz kurz festhalten, was das Forderung ist. Das heißt, wir fordern die politisch Responsablen auf, eine Lösung zu finden für alle guten die Chargen, die mit CDD an unserem Enseignement schaffen, an die so viele CDD haben, dass effektiv das Maximum legal überschritten ist. Für allem war es mir wichtig, das heute zu betonen, weil Herr Maisch hat die letzte Woche am Radio erklärt, was er alles schon gemacht hat, für die Penurie zu beheben an der Education. Und es kann ja aber nicht sein, da sehen, alle die Leute, die da waren, während der Penurie, für die Hilfe der ganzen Enseignement an der Richt zu halten, dass wir diesen Moment vergessen. Ich sage nicht merci, und ich gehe weiter und den Herr Luc Fildanger. Wir als ASEN haben seit unserer Gründung seit Jahren Diskussionen über Ameliorationen, die am Enseignement nötig sind. Wir konzentrieren uns ganz stark auf das Sekundär, wir sind aber selbstverständlich auch zuständig für den Enseignement Musikal, wo den Laurent gleich mehr an den Detail wird gehen. Und ich werde auch eine Menge, was ich erzählen, auch noch auf die extern gehen, die tatsächlich auch eine Art Zugruppe von Enseignants sind, die am Sekundär am System mitgehen, eigentlich ohne Enseignants sind. An der Education ist es eigentlich schon seit Jahren so, dass besonders mit Leuten, die noch nicht am System dran sind, die nicht richtig am System dran sind, die aber gerne das System wollen, ganz viel gespielt wird. Und ich benutze ganz bewusst das Wort gespielt, weil das immer die beste Methode für Leute dazu zu kriegen, Sachen zu machen, die eben vielleicht nicht ganz legal sind oder zumindest moralisch verwerflich sind. Weil ich meine, auch für Sachen legal sind, heißt das nicht automatisch, dass sie an der Reihe sind oder dass sie korrekt sind.
Am Sekundär sind führen allem Jungkolleginnen und Kollegen, die betroffen sind von der Situation von der CDD, an der Regel Kollegen, die relativ frisch von der Uni kommen sind, an den Enseignement wollen, die also eigentlich die Ambition haben, ein Prof zu gehen, die eigentlich die Ambition haben, richtige Prof zu gehen, und sich mal als CDD aufhängen. Die Erfahrungen am CDD sind ganz seele positiver Natur. Was habt ihr da schon mal zu sehen, dass das eigentlich am Sekundär wirklich so viel gesehen ist, dass sie so Remplacementer sollen machen. Sie gehen an Kaltwasser geschmass, ob sie gehen an dem kalte Wasser also nicht wirklich von Interesse, weil sie kriegen nämlich zum Beispiel kein Tutor gestaltet. Den Herr Minister die Gift hat so ausdrücke, dass sie so geschieht schulintern den Tutorat oder den Enkadrement, mit schulintern herrscht eigentlich nichts anderes, wie das einfach gut nicht geschieht. Das bedeutet, wenn die Leute nicht selber sich helfen sichern, wenn die Leute nicht aktiv einem Hand Drull laufen, für das Leben auszudrücken, dann müssen sie gucken, von 0 auf 100 einfach hier Schulgehalten zu kriegen. Das ist nicht so ganz evident, dass wenn ihr gerade frisch von der Uni könnt, aus ganz vielen Ländern, wo ihr wirklich pädagogische Wolle dann noch matt gemacht gehen, aus mir schwätze ja wirklich von Leuten, die dementsprechend kaum Formationen, bis gar keine Formationen, was das pädagogisch und das Enseignieren angeht. Und die Leute fangen einfach an, was Schule haben. Stehen den ersten Tag, der 15. September, wenn für eine Klasse, also da gucken eins zu gehen. Ja, schulintern probiert in der Lesungen zu finden. Ich selber habe so Enkadremente auch schon gemacht, für die Leute zu helfen. Mit das geschieht aber beispielsweise ohne irgendeine Chargen, das heißt, den Enseignant, den hilft, den möchte auf Rede la Princesse und dementsprechend ist natürlich ganz oft ein Interesse an der Schule nicht wirklich ganz groß, für zu viel Zeit darüber zu verwenden, den Leute zu helfen. Oft geschieht für allem aber auch, und das ist etwas, was mir an der Resonanz von allen bemerken, dass die Leute, die CDD unterschreiben, für die Remplacementer zu machen, ein bisschen geködert gehen mit einer Aussicht auf das CDI. Wenn es die Sache gut gemacht ist, dann kannst du ja vielleicht bleiben. Das ist an der Hinsicht schon ein bisschen schwierig, weil die CDD in Remplacementsgeschichte sind und eigentlich nie verlängert können gehen, weil sie einfach an einem Kontrakt hängen, den sie remplacieren. Das heißt, die CDD an Aussicht stellen, also in dem Fall schon eigentlich ein Frevel, den überhaupt gut nicht der Realität entspricht. Meistens gibt es die Chance überhaupt gut nicht. Das bleibt dann aber ein bisschen am Handicap und die Leute probieren sie mit ganz viel mehr eben gut Schuld zu halten, können überholt zu gehen, eigentlich wirklich ohne Aussicht, dass das jemals geschehen soll. Da kriegen wir E-Mails, wo sie sich da schreiben, ja, ich war wohl einfach naiv, da zu leben. Wir sind da manchmal offensichtlich auch immer noch naiv, dass wir mit der Mengen, das wäre alles relativ klar. Schlimmer als dann aber eigentlich sogar noch die Situation, die man bald alle Rentrée haben, dass Leute ohne Kontrakt auf ihre Schulklasse stehen. Das heißt, dass Leute für ihre Schulklasse geschickt gehen, für Schule zu halten, mit Begründungen, wie der Kontrakt könnt ihr nichts, du kannst ja schon mal aufhängen. Da muss man nicht darüber diskutieren, dass das einfach arbeitsrechtlich illegal ist, Leute schaffen zu lassen, die noch keinen Kontrakt an der Hand haben, die noch keinen Kontrakt unterschrieben haben. Das geschieht immer. Wenn das nicht geschieht, dann geschieht es zumindest immer regelmäßig, wenn der Kontrakt nicht unterschrieben ist, dass Leute natürlich nicht können aufhängen, pünktlich. Für die Rentrée beispielsweise, und dementsprechend Kuren ausfallen. Beides aus mit Sicherheit absolut keine gute Lesung. Es soll grundsätzlich geguckt werden, dass die Kontrakte vielleicht auch ab und zu sehr gemacht sind, aber für allem von der Rentrée aus nicht immer sich überrascht weisen, dass der Rentrée geht, weil sie aus alle zum gleichen Zeitpunkt. Opfallend ist, dass das Remplacementskontrakte dann oft eben bis für und Vakanzen laufen, in dementsprechend Vakanzen nicht bezahlt gehen, die Leute also während der Vakanz keinen Kontrakt mehr haben, und dann, wenn er verlängert wird logischerweise nur der Vakanz verlängert. Das gilt grundsätzlich eigentlich für die Großvakanz. Du hast das eigentlich immer der Fall, dass Leute die den Congé nicht bezahlt kriegen, und schon sicher schon das richtig vorher geschwärzt gehabt, weil die Leute hier dementsprechend keine gesetzliche Congé. Und nicht immer just schaffen an der Zeit, oder immer just die Kontrakte an der Zeit, wo ich auch schaffe, und auch erst dann, wenn ich Congé kein hole, was bei als Enseignant nun Gottes nimmer an der Vakanzen ist, dann haben die Leute eigentlich nie ein Congé, die bezahlt ist. Das heißt, die haben eigentlich auch erst nicht mehr geschafft, sind die Zeit bezahlt gewesen, geschafft gewesen, und da, wenn der Congé angefangen hat, dann hatten sie keinen gültigen Kontrakt mehr. An der Sommervakanz ist das absolut Usus, du hast immer den Kontrakt bis der 15. Juli, und dann ist es fertig. Die Vakanz können sie dann hoffen, dass sie für den September einen neuen Kontrakt finden, entweder CDD oder im Idealfall irgendwo CDI. Aber auch an den kleinen Vakanzen ist das definitive Problem, dass ganz häufig durch die Vakanzen, ganz häufig aber sogar eine Fußvakanz, dass dann der Kontrakt der Remplacement recht verlängert wird und die Vakanz dementsprechend nicht mehr an der Remuneration mit dran ist.
Davon aufgesehen will ich auch kurz erwähnen, dass Chargien ja auch kein Basistag für 40 Stunden gerechnet gehen, mehr ein Basistag für 44 Stunden gerechnet gehen, für das eben die Vakanzen bezahlt sind, weil sie ihre legale Congé sind. Wir schaffen grundsätzlich an der Basistag mehr für als Vakanzen bezahlt zu kriegen. Auch die kleine Phänomen will ich kurz erwähnen, weil die vergessen sie am Minister und an der Fonction publique regelmäßig. Ich komme dann über zu den Expert externen. D'Expert extern, ich zitiere kurz die Aufgabe von den Expert extern, weil der Edukationsminister hat aus der Definition einer Question parlamentär selber gehen. Am Enseignement sekundär besteht die Primäraufgabe von den sogenannten Expert extern daran, an einem Domain zu intervenieren, an dem sie durch ihren beruflichen Hintergrund oder ihre berufliche Vergangenheit eine Erfahrung oder eine Expertise haben, die am Prinzip nicht bei einem Enseignant findet. Die vom Expert extern, also tatsächlich ein ganz flott. Wir holen Experte vom Feld und wir bringen sie an die Schule für die Schüler etwas beizubringen, was Enseignant tatsächlich als Erfahrung eben nicht tun. Das geht darum, Experten zu holen für Kuren, die es einfach nicht gibt. Keine Regulärkuren. Es hat sich aber irgendwann angebürgert, dass auch Leute bemol Expert extern Kontrakte unterschreiben für Mathe, Französisch, Deutsch, also für Sprachen und vor allem für ganz regulär Kuren, die also gut nicht von Expert extern an Eisen an sollte gehalten gehen. Expert extern, okay, ein Fotograf, den an eine Schule geht, für den Schüler Fotografie beizubringen, was keine reguläre Kur ist, also eine super Initiative. Die Kontrakte sind ganz klar limitiert auf maximal 7 Schulstunden an der Woche, die in Halle kann. Sie sind ohne Krankenversicherung, sie sind logischerweise auch ohne Congé, und sie sind wirklich gedurcht für nennen wir sie Independenten oder Leute, die in andere Berufe, die an die Schule kommen, oder das zusätzlich machen. Sie sind absolut nicht geeignet für junge Kollegen, die von der Uni kommen, für anzufangen, für Schule zu halten. Der Minister nennt 12 von den Experten extern, die regulär Kurse gehen, marginal an einer Question, an einer Antwort oder einer Question parlamentär. Das ist an der Reihe. Vielleicht ist es doch nur ein marginal zu, ob das Gesamtvolumen von Enseignern. Das bedeutet aber nicht, dass es fair ist, den marginalen Leuten gegenüber, die da angestellt gegenüber den dort weh. Die Kontrakte gehen regelmäßig missbraucht für regulär Kurse, dazu und Zahlen auch. Es sind da vielleicht nicht viel mit geschieht, aber nun mal. Und auch hier, die Antwort vom Minister, ob froh, wie du pädagogische Begleitung ausgesagt. Die pädagogische Begleitung von den Experten extern geschieht schulintern. Gut nicht. Es gibt kein. Ähnlich wie bei der Charge des CDD, mehr aber noch mehr dramatisch, weil heute das Karim eigentlich nie eng. Zumindest habe ich schon nie hören, dass irgendjemand von den Experten extern wirklich geholfen kriegt beim pädagogischen Volley. Davon aufgesehen, Expert extern Kontrakte, die da gemacht gehen, sie sind seit Jahren nicht angepasst gehen, was bezahlen geht, das habe ich auch schon gesagt, es gibt keine Krankenversicherung, Kuren, die ausfallen, gehen nicht bezahlt, der Tisch ein Expert extern ist krank, dann ist der Kur fort, dann hat noch dafür keine Remuneration. Das mag vielleicht dann noch fair sein, wenn den das wirklich als Expert extern möchte, wie die Nummer zählt, die gerade an die Schule kommen, für etwas zu präsentieren, für einen Schwerpunkt zu gehen, den aber eigentlich regulär gehalten wird. Es kann aber nicht mehr normal sein bei Leuten, die eben keine regulär gehalten, die just hier paar Stunden Expert extern lesen gehen, weil sie gerade von der Uni kommen, sind auch froh sind, dass sie zumindest die paar Stunden kriegen. Es sind also ganz klar, das will ich betonen, kein Kontrakte für junge Kollegen, die an Enseignement wollen. Dafür dürfen sie nicht missbraucht gehen, das ist nicht die daran stößt. Wir wissen dann aber davon aufgesehen auch von Leuten, die haben dann mal einen Expert externen Kontrakt, da kriegen sie mal die CDD als Charge, wer paar Stunden mehr da waren, dann haben wir unseren Expert externen Kontrakt. Wir wissen sogar von Leuten, die beides gehabt. Das heißt, dass sie dann Neues als Charge haben wir den CDD geschafft und dann oversteigen kann, Novus paar Stunden als Expert extern schaffen konnten. Das sind auch Kombinationen, die wir absolut nicht nachvollziehen können. Wir haben erst Members, die ebenfalls, wie man am Bischler doch schon gerade für die Fundamental gesagt hat, ob ein halb Dozen bis 8 CDD in andere Nähe kommen sind, die also von Lycée zu Lycée tingeln, teilweise auch am selben Lycée bleiben sind und immer im neuen CDD gekriegt haben. Dass das arbeitsrechtlich nicht an der Reihe ist, da sind wir absolut auf einer Linie mit dem SEW am Landesverband. Das heute erinnert uns ein bisschen an Charge Traumata, die wir bei unserer Gründung schon gefunden hatten. Und zwar am Anfang von den 2000er, wo einfach ganz viele von unseren älteren Kollegen müssen klar, für überhaupt jemals so ein CDI zu kriegen. Die müssen für Gericht gehen, für aus einer Endlosschleife von einem CDD-Kontrakt rauszukommen, mit viel Aufwand, mit viel finanziellem Aufwand, mit viel Stress. Und sie erreicht, dass die CDD-Situation am Sekundär zwar besser ging, aber die Praxis hat immer irgendeine Methoden zu machen, für einfach das ganz benutzen zu können für junge Leute
ja, so an das System ranzuholen, das will man einfach komplett nicht mehr holen. Allgemein sind wir einfach der Meinung, dass die ganz Sonderregelungen, hier haben wir ja eine Sonderregelung für ein Enseignement, wo die CDD ja erlaubt sind. Man hat heute gerade auch schon gesagt gehabt, am Enseignement, also ja laut Position vom Minister legal, die Sachen dort zu machen. Wir sind das natürlich selbstverständlich ein bisschen ernst. Wir sind aber auch ein bisschen besorgt, dass eben am Enseignement immer Sonderregelungen gelten. Das ist immer so, dass ein 100 Jahr mal abgemacht wird, dass bis zu Gruppe gemacht wird, dass eine Ausnahme gemacht wird. Und im heutigen Fall sind wir ganz einfach. Wir wollen eigentlich gar keine Ausnahmen sind, wir wollen gar keine Sonderregelungen und wir wollen eigentlich auch nie mehr in unserem Leben eine Zugruppe sind. Wir wollen einfach dieselbe Rechte wie andere Employee beim Lützeburger Staat. Weil wir einfach festgestellt haben, alle Sonderregelungen, die bis so kommen, war eigentlich just für die Charge über die Lise zu lösen, im Vergleich zu den normalen Employeen. Irgendwann ein Kehr, und das ist eben der Punkt, worüber ich eigentlich hinaus will, muss es einfach durchgehen am Enseignement, immer bei jungen Leuten für allem zu auszunutzen. Die Leute wollen an Enseignement, die kommen mit einer großen Motivation für Enseignement zu gehen, und das ist nicht wirklich positiv, wenn die echte Erfahrungen einfach negativer sind, ganz viele Leute auch dann schon Flammen schlussendlich kriegen, und auch vielleicht sogar so ein ich will das nicht. Für allem wollen wir aber eigentlich endgültig fortkommen von einer Mentalität, die daraus besteht, dass ihr seht, Kusch sehr frohisch, da kriegst du auch irgendwann einen richtigen Kontrakt, und der ist auch irgendwann ein richtige Prof gehen. Das ist im Prinzip alles, was ich zu sagen hat. Geht dafür weiter und den Laurent Clement für Enseignement Musical. Ja, voilà, schöne gute Morgen dann noch von meiner Seite. Ich gebe gerne ein bisschen die Situation von der CDD am Enseignement Musical ein bisschen mehr bringen, also durch den Austausch mit unseren Membern und Vertrauen, was als Enseignant als bei ihren Doléanzen entgegenbringen, haben wir einen kleinen Überblick gekriegt an den letzten Jahren, wie den Enseignement Musical so an den verschiedenen Mengen geregelt wird. Und es scheint wirklich, dass der Bereich ist, wo der Missbrauch von der CDD ein bisschen auf die Spitze getrieben wird. Laut einer, wir haben noch effektiv Zahlen, die das belehren. Laut einer Question parlementaire von De Gring waren 2021 163 Chargen am Enseignement Musical mit einem CDD angestellt. Das sind sage und schreibe 23%, also rund ein Viertel von allen Chargen waren 2021 just an einem CDD angestellt. Dazu kommt, dass die Charge am Enseignement Musical an der Moyenne 52 Monate ein CDD hat, eher überhaupt an ein CDI kriegt, und das sind dann auch mehr wie 4 Jahre. An der Regel also so, dass die Charge am Enseignement Musical den ganzen Service provisoire mit einem CDD absolviert, erreicht nur für den Debüt der Karriere eigentlich ein CDI kriegt. Laut den zuständigen Minister gibt die Attraktivität vom Beruf aber nicht schmälere, weil er dann nur Service provisoire CDI gibt kriegen, und das auch damit keine Auswirkungen auf den Verlauf von der Karriere hat. Da stellen sich natürlich just froh, wie ihn ob die Moyenne von über 4 Jahren kennt, wenn alle Charge anscheinend majoritär nur 2 Jahre des Service provisoire, nur 2 Jahre Service provisoire des CDI kriegt. Die Rechnung geht also nicht ab. Und das leitet zum Teil darum, dass die Chargen, genau wie den Luc auch schon für gesagt hat, für die Mal als Remplaçant angestellt gehen. Das sind genauso wie am Enseignement Sekundär dann auch oft Kontrakte, die just von September bis Juli laufen, und wozu man Vakanz dann auch nicht mitbezahlt wird. Zum anderen Teil also den ominösen Artikel L122.5 vom Code de Travail, den aufgeändert ging, als den explizit erlaubt, den Madame Bischler schon ugeschwart hat, dass CDI mehr wie 2 Mal können verlängert gehen, auch von das eine Gesamtdauer von 24 Monaten überschreitet. Übrigens ist das auffallend, dass auf der Platz, dass es alle Menge den Enseignement ist, wo so Ausnahmen geholt werden. Die Ausnahmeregelung geht am Enseignement Musical mit einer starken Fluktuation von den Schülerzahlen gerechtfertigt. Das Fluktuation als Eiseninformationen nur aber auf viele Fälle nicht so dramatisch, wird oft just als Excuse benutzt, die Charge CDI zu gehen. Zu dem Moment, wo der Enseignant dann endlich sein CDI kriegt, als den zu gut erlässt, ganz oft wenn es den angeblichen Fluktuationen auch nach eine Minimalstundenzahl festgelegt, an der Rest vom Kontrakt geht als Nesenkehr über ein Avenant à durée déterminée geregelt, den all Semester, das muss ich sich mal auf der Zunge sagen lassen, all Semester kann aufgeändert werden. Viele Enseignants sind an 2 oder 3 verschiedene Gemengen dann noch umgestaltet, für ihre Kader voll zu kriegen. Und müssen oft auf allgemein nächstes Service provisoire mit CDD machen, ehe sie hier Anciennität von den anderen Schulen unerkannt kriegen. Dazu kommt, dass die meisten Musikenseignants auch noch am Statut vom Salari angestellt sind, weil die Gemengen dummer da nicht ein Geld können spüren.
A vun der Politik kennt auch am neuen Musikschulgesetz leider kein Zeichen für den Employé kommunal als Referenzstatut zu installieren, an noch Situationen mit den CDen wird nicht verbessert. De Fazit also als relativ erschreckend, von der gesagt, wie viel Druck teilweise ob Chargen ausgeübt wird mit CDD Dr an der wieder ohne Perspektiv, ob es sichert Abkommens und Leute trauen sich oftmals nicht mehr, sich für ihre Rechte anzusetzen, weil sie fährten, dass ihr Druck keine Stunde mehr zu kriegen. Wir erwarten ein deutliches Zeichen von der Politik, dass zum Beispiel ein CDI schon am Service provisoire angefordert wird und hoffen, dass das an den nächsten Jahren vielleicht dann auch eine Realität gibt. So nicht merci und ich gehe weiter und Vera Dockendorf. Gute Morgen, dann das Thema, was ich dann abordieren, ist dann von den internationalen Enseignern, da das schon ein Thema, was wir letztes Jahr abgegriffen haben, dass seit Dezember 2016 möglich Enseignern international zu rekrutieren, weil just verlangt, dass die 5 Jahre enseigniert wird an EB2 an einer von administrative Sprachen hat, an die internationalen Enseignern, die enseignieren an Eisen also in öffentlichen europäischen Schulen oder an den öffentlichen internationalen Schulen. Last Jahr hat sich jetzt 12 auf 265 belaufen, also für wirklich gut einem Jahr. 12 geht aber all Jahres mehr an Tisch, weil 12 von den Schulen natürlich auch zuhält. Am Laufe des letzten Schuljahres haben wir darüber aufmerksam gemacht, dass viele von den Enseignern monatelang kein Pai kriegen, aber während Monat nicht an einer Krankenkasse angeschrieben gehen, obwohl sie Schule haben. Eine Verhandlung am Minister kruten die Möglichkeiten, dann ab dem 15. Juli schon Personal zu rekrutieren, für dann ein paar Bayern mehr schnell zusammen zu holen, für dass der Kontrakt den 15. September schon fertig ist. Und dass ein paar Bayern an der Reihe sind, also auch an einer Krankenkasse sind oder Peikräfe für den 15. September. Mit trotzdem haben wir quasi Jahr im Anschluss von diesen Verhandlungen immer noch viele internationale Enseignern, die bis zu 8 Monate, ob ihr echt Pai werden, die bis zu 8 Monate nicht an einer Krankenkasse angeschrieben sind. Mit Enseignern, die kommen schaffen, ohne dass sie schon einen Arbeitskontrakt unterschrieben haben. Sie kriegen da gesagt, ja, den ist noch nicht fertig, und 3 Wochen ist da fertig. Dann haben sie Schule, und da sieht CGPO, also das Ressourcement vom Staat, ja, die wird ja nicht unter einem Arbeitskontrakt. Das heißt, wir können nicht nur kein Pai bezahlen, wenn die 3 oder 4 Wochen ohne Kontrakt geschafft wird. Bon. Dann andere Enseignern kommen dann kriegen Enseignants gemeldet, die noch Arbeitsaccidenten haben, während der Zeit, wo sie Schule haben, wo sie zwar einen Kontrakt unterschrieben haben, wie wir das alles noch gar nicht durch, als ein paar Bayern noch nicht fertig sind. Natürlich haben wir Enseignants, die gehen an die Klinik, die wollen einen Arbeitsaccident melden, und dann kann es nicht gemeldet gehen, weil sie sind nicht an einer Krankenkasse gemeldet. Wir haben andere Enseignants, die müssten hospitalisiert gehen während der Zeit, wo sie noch nicht an der Krankenkasse angeschrieben waren. Und das war 3 Monate im Schulumfang zum Beispiel der Fall, den wir hatten. An den er an Klinik gegangen hat, nur im feierstellischen Bereich eine Rechnung gekriegt von der Klinik und hat kein Pai, mit der sie konnte bezahlen. Die betroffenen Enseignants machen während denen Main, wo sie kein Pai kriegen, Schulden oft am 4- bis 5-stelligen Bereich, weil sie müssen Loyer bezahlen, weil sie müssen andere Rechnungen bezahlen, weil sie für dependante Personen wie zum Beispiel ihr Kinder oder ihr Partnerin abkommen. Und sie werden ständig eben ob die Pai. Und das ist für uns inakzeptabel, dass Enseignants zu Lützeburg unter diese prekären Konditionen, an illegalen Arbeitskonditionen Schule haben, und das Minister weiß, dass die Fall sind, weil wir so nicht all Jahres und geht so los durch mit nicht mehr Versprechungen, wo wir K per K gucken, wie das dann irgendwas ändert. Der Hand zu geregelt zu kriegen, dass das nicht geht. Wir brauchen Lösungen, für das dort nicht mehr geschieht, für das Enseignants nicht ohne Arbeitskontrakt und ohne Krankenkasse arbeiten gehen und das Pai einfach normal können, wie das überall so in der Fonction publique der Fall ist, just am Enseignement nicht. Oui, donc si je suis ici aujourd'hui, c'est également pour vous parler de la situation des chargés de cours dans l'enseignement privé. Nous avons des écoles européennes qui sont établies un peu partout en Europe et dont les conditions de travail de ces salariés sont régies par des statuts qui sont établis par le Conseil supérieur européen à Bruxelles. Il y a effectivement 2 de ces écoles qui sont implantées au Luxembourg, à Bertrange-Mamers et à Kirchberg. Dans ces écoles sont embauchés des chargés de cours et nous rencontrons depuis plusieurs années des problèmes compte tenu de la contradiction des statuts qui régissent les conditions de travail de ces chargés de cours avec le droit du travail luxembourgeois. Pour vous donner des exemples, les chargés de cours qui sont recrutés en CDI se voient annuellement remettre en question ces CDI par des avenants
qui détermine les heures de cours de ces personnes. Dans les statuts régissant leurs conditions de travail, il est dit que si ces chargés de cours refusent simplement le nombre d'heures, donc il n'y a pas de limite de modification, ils peuvent se voir d'une année à une autre allouer des heures de cours à temps plein et puis après quelques heures de cours. Donc s'ils refusent cet avenant, ils peuvent se faire licencier. Il y a également d'autres problèmes du droit du travail, comme le paiement des heures supplémentaires ou alors simplement la gestion du temps de travail. Et dernièrement, nous avons rencontré un problème majeur concernant le dialogue social. Nous avons reçu une information de la direction des écoles européennes à Bertrange, qu'il sortait de manière unilatérale du comptage des effectifs tous les chargés de cours pour les élections sociales et également de manière directe pour le comptage, pour le nombre d'heures allouées à la délégation du personnel. Il faut savoir que normalement les chargés de cours ont été recrutés à l'époque dans ces écoles pour pallier à la pénurie des détachés qui sont envoyés dans les écoles européennes partout en Europe. À l'époque, c'était seulement un rôle intérimaire. Or, aujourd'hui, le nombre de chargés de cours dans ces écoles a explosé. Nous sommes à 180 chargés de cours environ pour l'école européenne à Bertrange, contre 110 détachés. Donc, nous sommes loin maintenant du rôle de simple intérimaire prévu à l'époque. Il faut savoir que les chargés de cours représentent dans le comptage des effectifs une grosse proportion, étant donné que si on les retire, donc si on retire ces 180 chargés de cours du comptage des effectifs pour la représentation de la délégation du personnel, nous tombons à 80 personnes qui travaillent pour le département administratif et de service. Donc c'est également une atteinte au dialogue social dans cette école-ci. La grande question qui est à se poser, c'est comment faire respecter les droits de ces chargés de cours dans les écoles européennes dans l'enseignement privé, alors que le Luxembourg fait figure de mauvais élève en ne respectant pas les droits du travail des chargés de cours dans la fonction publique. Pour terminer, je dirais que les chargés de cours sont la majorité de la force de travail de l'enseignement dans ces écoles. Ils sont sous contrat de travail luxembourgeois. Ils payent leurs cotisations sociales et leurs impôts au Luxembourg. Ils sont affiliés à la CNS. Il est donc intolérable qu'ils continuent à être traités comme des travailleurs de seconde zone. Par exemple, leur salaire n'est pas soumis à l'indexation des salaires automatiques au Luxembourg, alors que leur pension le sera dans le futur. Je vous remercie beaucoup pour votre attention. So, ich denke, die hat einen guten Überblick gekriegt, was alles schief läuft an der Education, was als Chargé de Cours betrifft. Dann gebe ich euch merci so für die Nullaufstellen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag.